Vor vielen hundert Jahren haben die Leute ihr Leben gelassen, weil sie keine fremden Richter im Land wollen haben. Was von aussen kommt, haben sie gesagt, das ist nicht wirklich gut. Drum Gessler gang, drum Gessler nimm den Hut. Unsere eigene Lebensweise wollen wir im Land auch haben. Und wir wollen auch sagen, wie es mit der Ordnung hier soll gehen. Bestimmen sollen die, wo Bürger sind im Land, aber sicher keine im fremden Richtergewand. Und gefahren sind wir seither ja nicht wirklich schlecht, auch weil wir haben können sagen, was für uns ist recht. Doch die Zeit, so sagen wir, die soll nicht bleiben stehen, es soll besser, viel besser weitergehen. Doch ist heute leider alles ein bisschen verkehrt. Bleibt uns doch bei Gott bald das letzte Wort verwehrt. Und es scheint, als möchten sie uns dynamisch durchknöpfen, die super gescheiden fremden Richterköpfe. Kriminelle Fötzel haltet mir im Land. Über ihnen schwebt eine fremde Richterhand. Anders sag ich jetzt, wie die Ordnung hier soll sein. Mit unserer Freiheit scheint's mir fast vorbei. Zu Recht darf man sich fragen, wo bleibt denn da Vernunft? Was für Schwachsinn hat die Hosen ihrer Richterzunft? Ja, sind denn die von allen guten Geister auch verlassen? Oder haben sie am Ende viel Glücks und Kaffee gehabt? Um Nachtig oder Suff, sättiger Blödsinn dürf's nicht gehen. Das dürf mer nie und nimmer einfach so hinein. Denn sollte dann in deren Art noch ein Weile weitergehen, dann hätt der Gessler den Hut vergeben genommen. Dann hätt der Gessler Gott verdeckelt, den Hut vergeben genommen. Dann hätt der Gessler Gott verdeckelt,